Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Buffout, brauchen mer net, denn die paar Äpfel, die könne mer essen. Leguan-Bissen, essen mer mal ein bissel was. Maulwurfsrattenfleisch, Mentats-Drogen brauchen mer momentan net. Bissel Steak, Stealth Boy und eins gönnen mer uns. Au! Die hätten ja so süße Gesichter, aber schaut's es euch an. Das is. Ja, genau. So, mein Guter, was hast du dabei? Nehmen wir mit. Springmesser können wir später ja mit irgendwas reparieren und ja. Ach so, Zigaretten, ganz wichtig. Sehr gut. Oh. Eine Maulwurfsratte. Schön. Komm her. Ich wollte. Ach so, wir sind jetzt ein bissel vom Kurs abgekommen. Egal. Neuer Kurs, diese Richtung. Neue Richtung, dieser Kurs. Oder so. Egal, es gibt ja genug zu entdecken. Wenn ich mich nur dran erinnern konnt, was da war. Zitate. Aus dem Munde Ihres Präsidenten John Henry Eden direkt in Ihr Herz. Vermeide Popularität, wenn du Frieden willst. Okay, vermeide Popularität, wenn du Frieden willst. Na gut. Das könnt's euch gleich merken. Ja. Merkt euch das einfach, der Rest is wurscht. So. Mülleimer is zwar leer, steht groß da, is leer, aber man schaut ja trotzdem eini. Man will ja nichts versäumen. Wo sind denn wir da jetzt bitte? Ah. Ich weiß, wo wir sind. Ich glaube, mich zu erinnern. Hallo? Oh, ist das schön, wenn Sie sich wehren. Hä? Stirb! Hoppala. Net schon wieder so ein Flammenwerfer-Dutsch. Na komm her. Oh! Du Mistsau. Ja, ich weiß, Spiel, danke für die Erinnerung. Doch, au! Mark 1 Geschützturm. Ja, wart. Na, die Rüstung nehmen wir noch mit. Da können wir vielleicht was reparieren später damit. Aber wieso ist da jetzt so rot aufgeploppt, wenn ich nix sieh? Na ja, gut, etwas zu sehen ist vielleicht gscheiter als, also, nichts zu sehen ist hier wahrscheinlich intelligenter gsehn, als wie was zu sehen. Was? Kenne ma noch an Stock hoch? Nö. So, was ist da unten? Nix. Oh. Ein Raider. Du bist tot, Drecksack. Jetzt geht's los. Au! Ich hab noch nicht gespeichert. Ich weiß, dass ich angschlagen bin. Scheiß Spiel, tut mir leid, den Ausdruck, aber es ist so. Ui. Gegenmaßnahmen einleiten. Gegenmaßnahmen. Wieso san denn die, Alter, wie san denn die drauf? Kurzer Augenblick, ich habe die Orientierung verloren. Müssen ma anders gestalten. Boah. Haben sie die jetzt grad selber umbracht, die Idioten? Oh, der muss weg. Aber was der wie? Jetzt san ma hin. Jetzt san ma hin. Aber so was von. Au! Total da. Alter, so hab ich das gar net in Erinnerung. Puh. Bist du deppert, schau, wie wir fertig san mit der Welt. Okay. Kampfmesser, Tic-Tac-Helm kenne ma mitnehmen. Raketen, Steppenrüstung. Okay. Wow. Was wollt ich jetzt machen? Hilfe, was wollt ich jetzt tun? Ah ja, genau. Reparieren. Nur drei Raketen, also wurscht. Entdeckung Fairfax-Ruinen. Sollt mir das was sagen? Aber san da hinten bei die Mistkübeln net zwei Raider explodiert? Ja. Wart einmal, haben wir nicht irgendwo noch die Möglichkeit, etwas zu reparieren? Ich dad sagen, wir san a bissel überladen. Wir erkunden das jetzt einmal a bissel weiter. Ah, wart einmal, ich hab ja noch so viel Rüstung, die ma reparieren können. Okay. 166, sehr schön. Ah, okay, jetzt können ma noch a bissel was tragen und können da weiter erkunden. Normalerweise müssten wir da in diesem komischen Ameisengebiet sein, was mit einer relativ schönen Quest verbunden ist. Naja. Du bist mir keine Granate wert. Au! Potsau. Okay. Jetzt trat die Alte auf ihre eigenen Minen. Das muss ma da mal zusammenbringen. Da is a U-Bahn-Station. Aber ich will zuerst dich. Ah, weißt was, da ma den Helm weg, der bringt sie eh nix. Der hat ja keine Werte drauf. Also von dem her brauchen wir den Helm nicht. Nicht. Nichtens willen brauchen wir den Helm. Was ist hier? Nix. Oh. Uah! Mein Herz. Mein Herz. Nö. Plus 5 Punkte für große Waffen ist immer gut. Ah, Quantum hat nachgelassen. Okay. Spazieren wir da jetzt nicht in Richtung Washington? Ja. Ich wollte doch in Richtung der Markierung. Was ist da unten? Da, schau. Da is irgendwas. Wow. Das semmelt wieder alles daneben. Jetzt geht's wirklich ab, ja? Kannst laut sagen. Wann sie treffen würd. Au! Also wie du siehst, das is ganz was Eigenes. Im Prinzip, ja, man kann über das Spiel sagen, was man will, auch durch sein Alter, aber in ein paar gewissen Hinsichten is es da noch ein bissel besser wie Fallout 4 zum Beispiel. Fallout 4 find ich extrem gut. Gibt's überhaupt nix. Ich liebe es fast schon. Aber in ein paar Hinsichten haben die alten Fallout ihre eigenen Eigenschaften, die's besser machen. Wo is denn der? Danke, Mädel, dass du wieder mal triffst. Vielleicht haben wir da jetzt irgendwo ein Bett, wo wir uns ein bissel hinlegen können. So. Jetzt gängen uns dann nämlich die Stimpacks aus. Sammler. Okay. Also wenn uns jetzt Supermutanten über den Weg laufen, sind wir tot. Ja. Dann sind wir Geschichte, dann sind wir nicht mehr hier. Bitte lasst's da Bett sein. Ja. Hammer. Oh, Geschichten eines Dörrfleischverkäufers aus Junktown. Nehmen wir mit. Ledergürtel, Zigaretten, Baseballhandschuh. Mich würde interessieren, was da drinnen ist. Also da brauch ich wieder 50. Warte mal. Wir werden uns da jetzt mal kurzzeitig verstecken. Es ist halt, ja. Es ist ja, es ist. Es ist, wie's ist, das ist, wie's ist. Wir haben gar nichts mehr zum Reparieren. Geh Scheiße. Sehr gut. Wir machen jetzt einmal 13 Stunden. In der Hoffnung, uns überfallt nix. Weil dann sind wir hin. Ach so, Geschützturmsteuerung. Hä? Wo? Keine Ahnung. Braucht nur einen besseren Speicherpunkt, beziehungsweise einen Ort, den wir entdecken. Weil dann ramm i mi kurz aus und mach schnell zwa, drei Schnellreisen. Leer. Leer. Was is da oben? Nur Red Rocket und a Dorf. Jetzt sag einmal, dass wir in die Anfangsspielzone kommen. Na. I geh auf Nummer sicher mit die Granaten. Weil sollt uns was überfallen oder sollt uns was entgegenkommen an Feinden, san die Granaten doch a bissel besser zur Verteidigung. Mal schauen, was sich da oben befindet. Wir müssen auf jeden Fall das Schlossknacken erhöhen, die Rechner müssen wir erhöhen und noch zwei oder drei Sachen. Und daher möcht i jetzt a bissel leveln, weißt? Weil dann tan mer's nämlich später a bissel einfacher mit die ganzen Sachen. Was is da? An Deil. An Deil, was sagt? Ja. Wir kommen wieder zurück. Am besten is, ich schreib mir gleich auf, wo ich wieder her muss. Da erwartet uns a Quest, die is sowas von geil. Sonstiges. Na. Da. Geschichten eines Dörrfleischverkäufers aus Junktown. Feilschen um ein erhöht. Da gibt's eine der besten Quests überhaupt in der Fallout-Reihe. Die is so geil. Aber die werden wir später angehen. Weißt was? Wir werden vorher uns einmal a bissel ausrahmen. Ja. Leer. Mal alles, was wir jetzt einmal momentan net brauchen, da einer. Buttermesser, das tun wir weg. An Waffen. Okay. Ich schau mir jetzt schnell da durch. Da durch diese Bruch, durch diese, ja, Ruinen des Grauens. Da gibt's nix. An Deil werden wir später machen. Ja, das hab ich grad beschlossen. Eine der besten Quests, die es da in dem Spiel gibt. Okay. Dann reisen wir jetzt einmal schnell zurück. Beenden die Aufnahme von da oder von jetzt da. Und in der nächsten Ausgabe werden wir uns dann aber in Richtung Markierung bewegen, die ich da vor Heiligen... Ja, danke schön. Die ich da vor Heiligen drei Zeiten einmal angesetzt hab, diese Markierung. Okay. Da kommen die Pistolen und die Waffen einer. Die zwei nehmen wir noch mit. Weg. Jagdflinte, die nehmen wir mit. Weg, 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 weg. Weg, weg. Okay. Dann da drüben haben wir die ganzen, waffenlos, plus 5. Ja, nehmen wir mal mit, ist wurscht. Veilchen plus 5, können wir auch mitnehmen. Da muss ich nochmal da rauf. Grüße. Da. Was ist jetzt da alles herinnen? Ah, eh nur der ganze Schrott. Ah, einen anderen Schrott haben wir drüben lassen, in Arndale, genau. Da war was. Und den Rest an Essen tun wir in den Kühlschrank, genau. Für später, man weiß ja nie für was. Mentats, Red Kakerlakenfleisch, Rad-X tun wir weg, schmutziges Wasser, Scotch, die zwei Stealth Boy und die drei Wodka tun wir weg. So können wir nämlich mehr tragen. Da hab ich ein narrisch da. Gut, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wenn du Lust und Laune hast, dann reisen wir zurück nach Arndale und gehen dann von dort Richtung Markierung. Die Quest in Arndale machen wir ein bissel später. Bis zum nächsten Mal. Baba.